Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden. Dieses Gebet soll und muss gebetet werden, dass ich sie retten kann. Heilandsworte. Gebet. Milliarden und Millionen Mal mein Jesus Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus für den Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut in die Bluttränen dem himmlischen Vater auf. Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens. Und mit ihren Bluttränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Und ich kann sie retten, verkünde es. Heilandsworte. Ich brauche Sühne, Seelen, die dieses Gebet täglich womöglich mehrmals beten. Ich danke euch dafür, meine lieben Kinder. Gott segnet euch mit seiner göttlichen Kraft und auch ich segne euch, eure liebe Mutter. Amen. Heilige Josef, der Vater Jesu Christi und wahre Bräutige Mariens, bitte für uns und alle Sterbenden dieses Tages. Amen. Jesus, Maria und Josef, wir lieben euch. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Seid uns barmherzig. Mit der großen Bitte, diesen Liebesakt mit jedem Atemzug, mit jedem Pulsschlag tausendmal wiederholen zu dürfen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen geben. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. O Jesus, ich bete aus Liebe zu dir für die Bekehrung der Sünder und zur Sühne der Sünden gegen das unbefleckte Herz Mariens. Mein Gott, ich glaube an dich, ich bete dich an, ich hoffe auf dich, ich liebe dich. Ich bitte dich um Verzeihung für jene, die nicht an dich glauben, die dich nicht anbeten, nicht auf dich hoffen und dich nicht lieben. Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott. Mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarssakrament. Durch deine reine und unbefleckte Empfängnis, oh Maria, sei uns Fürsprecherin für die Bekehrung Russlands, Spaniens, Portugals, Deutschlands, ganz Europas und der ganzen Welt. Süßes Herz Mariens, sei die Rettung Russlands, Spaniens, Portugals, Deutschlands, ganz Europa und der ganzen Welt. Mein Gott, ich glaube an dich, ich bete dich an, ich hoffe auf dich, ich liebe dich, ich bitte dich um Verzeihung für jene, die nicht an dich glauben, dich nicht anbeten, nicht auf dich hoffen und dich nicht lieben. Allerheiligste Dreifaltigkeit Allerheiligste Dreifaltigkeit Allerheiligste Dreifaltigkeit Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarssakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarssakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarssakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarssakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarssakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit Ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden. Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle. Führe alle Seelen in den Himmel. Und komm uns vom Irrtum zu befreien. Mein Gott, ich glaube an Dich. Ich bete Dich an. Ich hoffe auf Dich. Ich liebe Dich. Ich bitte Dich um Verzeihung für jene, die nicht an Dich glauben, Dich nicht anbeten, nicht auf Dich hoffen und Dich nicht lieben. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, ich glaube an Dich. Mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament O Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Altarsakrament. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Mein Gott, ich glaube an dich, ich bete dich an, ich hoffe auf dich, ich liebe dich. Ich bitte dich um Verzeihung für jene, die nicht an dich glauben, dich nicht anbeten, nicht auf dich hoffen und dich nicht lieben. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, ich glaube an dich, mein Gott, ich hoffe auf dich, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Altarsakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Mein Gott, ich glaube an dich, ich bete dich an, ich hoffe auf dich, ich liebe dich, ich bitte dich um Verzeihung für jene, die nicht an dich glauben, nicht auf dich hoffen und dich nicht lieben. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an, mein Gott, mein Gott, ich liebe dich, im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich. Im Allerheiligsten Altarsakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Sakrament. Mein Gott, ich glaube an Dich. Ich bitte Dich um Verzeihung für jene. Ich bete Dich an. Ich hoffe auf Dich. Ich liebe Dich. Ich bitte Dich um Verzeihung für jene, die nicht an Dich glauben, nicht auf Dich hoffen und Dich nicht lieben und Dich nicht anbeten. Allerheiligste Dreifaltigkeit, Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe dich im Allerheiligsten Sakrament. Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Sakrament Allerheiligste Dreifaltigkeit, ich bete Dich an. Mein Gott, mein Gott, ich liebe Dich. Im Allerheiligsten Sakrament. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Mein Gott, ich glaube an Dich. Ich bete Dich an. Ich hoffe auf Dich, ich liebe Dich. Ich bitte Dich um Verzeihung für jene, die nicht an Dich glauben. Dich nicht anbeten. Nicht auf Dich hoffen und Dich nicht lieben. Allerheiligste Dreifaltigkeit Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist, in tiefer Ehrfurcht bete ich Dich an und schenke Dir den allerkostbarsten Leib und das Blut, die Seele und die Göttlichkeit Jesu Christi, gegenwärtig in allen Tabernageln der Welt, zur Sühne für die Zügellosigkeiten und Schmähungen und Gleichgültigkeiten, durch die er selbst beleidigt wird, durch die unendlichen Verdienste seines allerheiligsten Herzens, Mariens, bitte ich Dich um die Bekehrung der armen Sünder. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb uns allen Deinen Segen gib. Amen. Wir beten die Liebesflammgebete zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Schmerz, überflute die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Gott Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen Die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, oh Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei Erflehe uns diese Gnade Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens Auch die Seelen der Kinder durchdringe Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg beiße Erflehe uns diese Gnade Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können Erflehe uns diese Gnade Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege Erflehe uns diese Gnade Erflehe uns diese Gnade Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter An unsere Brüder und Schwestern weitergeben können Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die verfinsterten Seelen erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die erkalteten Seelen erwärmen möge Erflehe uns diese Gnade Dass von deines Herzens Liebesflamme Auch die verhärteten Herzen erweichen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme Die gleichgültigen aufrütteln möge Erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme Die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die aus deinem Mutterherzen Entströmende Liebesflamme Jedem Menschen erreichen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Herzens Das Feuer des Hases auslöschen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die Regierenden der Völker erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass wir die von deinem Mutterherzen Geschenkte Liebesflamme Bis zu unserem Lebensende bewahren möge Erflehe uns diese Gnade Dass wir bei dem sanften Licht Deiner Liebesflamme Nach dem Himmel streben mögen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens Unsere Sterbestunde erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass die von dir ausströmende Liebesflamme In uns immerwährend brennen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Die ganze Welt überstrahlen möge Erflehe uns diese Gnade Heiliger Josef Du hast in Bethlehem Für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns eine Herberge Für die Liebesflamme In den Herzen der Menschen zu finden Amen Lamm Gottes Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, o Herr Lamm Gottes Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser Bitte für uns, o heilige Gottesgebärerin Auf das für würdig werdende Verheißungen Christi Lasset uns beten Gütiger Gott Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben Höre auf ihre Fürsprache Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit Der einst aber gib uns die ewige Freude Durch Christus Durch Christus unseren Herrn Amen Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser Innerstes empfinde gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen Gebet zur Gottesmutter Maria Allerseligste Jungfrau Maria Meine himmlische Mutter Ich öffne dir mein Herz und bitte dich Mit kindlicher Liebe Mit demütigem Glauben Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweiden Sowie allen Menschen die für sie notwendigen Gnade Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen Tugendhaften Leben beharrlich bleiben Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren sieben Gaben Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme Die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde Die das unbefleckte Herz Mariens durchstrungen und erfüllt hat Komm, Heiliger Geist Erneuere und stärke die Liebe meines Herzens Damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Darin lodere jetzt und in Ewigkeit Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr Dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus Am Kreuze aufgeopfert hast Zur Versöhnung des himmlischen Vaters Und für unsere Erlösung Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe Sondern das ewige Leben habe Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen Entfache unsere schwachen Herzen Mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Zur vollkommenen Gottes- und Nächstenliebe Um so mit dir vereint Gott und unsere Mitmenschen zu lieben Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen Dass wir diese heilige Flamme Allen Menschen guten Willens mitteilen können Um auf den ganzen Erdkreis Mit dem Feuer der Liebe Das Feuer des Hasses auszulöschen So sei Jesus, der Fürst des Friedens Im Sakrament seiner Liebe Auf den Thronen der Altäre Der beseligende König Und die Mitte aller Herzen Amen Im Primatur 10.7.84 Josef Bischof von Augsburg Liebesflamme Un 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 Un